Egal. Was machen wir jetzt? Das ist jetzt natürlich die größte Frage des Tages. Wart einmal, wir haben ja eigentlich... Ah, das ist eh schon ganz oben. Wart einmal. Ja? Okay. Ja, der hat eh schon super Sachen an. Gut. Jetzt hätt ma die auch herkriegt. Jetzt fehlt uns nur mehr das richtige Gewand. Ah, wart einmal. Wo? Wo hab ich... Aha. Frage, wo hab ich die Mama Murphy einquartiert? Ich glaub, da drinnen, gell? In der Steigen. Ah, da liegt die alte Drogenschachtel. Wart einmal. Für einen Kampf bin ich wohl nicht mehr zu gebrauchen, aber früher nannte man mich Murphy die Wahnsinnige. Na bitte. Mama Murphy. Bist du wegen dem dritten Auge hier? Dieses Mal brauche ich Maddox. Neues Chem, neues Fenster in die Zukunft. Besorg ich. Also Maddox, ja? Okay. Du weißt ja, wo du mich findest. Was machen wir? Starlight Drive-In, da werden wir schnell bauen. Drei, vier Betten und dann passt das schon wieder. Oh. Bugfest 4 ist wieder da. Na gut. Da wollt der weiterbauen. Siehst? Verstehe. Sehr brav, wenn du verstehst. Dann verstehen wir uns ja, dass du verstehst. Das ist, ehrlich gesagt, das ist immer am schönsten, wenn die NPCs verstehen. Level up. Na, ich wollt da noch was. Ich wollt da noch was anderes machen. Armor, Klinik, Kleidung. Kleidung können wir brauchen. Okay. So. Dann kommt nämlich da mal ein bissel Schwung in die Frikadelle. Ah, Klingenkorn fehlt uns, okay. du, mein Freund, also für Kohle hammer nimmer. Oder? Kostet 250. Ich glaab, er hat nix zu tun, ha? Klar. Sehr gut. Trader. Ui, da fehlt uns die Kronkorken. Toll. Was machen wir mit dir? Verstehe. Sehr gut. Die verstehen halt alle, das is ein Wahnsinn. Ui, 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 ui. Du hast sicher aa kein Hockerl. Klar. Korn. Da war jetzt grad wer. Wo is der? Ah, der is da dabei, okay. Das bist du, das bist du. Hast du a Haken? Nö. Wo hab ich das jetzt hingestellt? Da hab ich. Okay. Brav. Du hast aa Arbeit. Die Siedlung is relativ groß. Die bietet so viel Möglichkeiten zum, ja, zum Weiter-Dingenskirchen machen. Verstehe. Bevor du da mal dumm tanzt, bitteschön. Da wird mir ganz schwummrig. Oi. Oi. Da is ja aa noch so viel drinnen. Wurscht. T60. Aber Kleber können wir immer brauchen. Is so. Hat der Haken, der schaut mir aa so arbeitslos aus, weißt? Ui, der hat a Haken. Mei. Haben wollen. Du siehst gefährlich aus. Hoffentlich bist du nicht meinetwegen hier. Na, nur wegen dir. Wir haben einen Hund. Geil. Har, har, har. Geil. Es geht was weiter, das gefällt mir. Das is so supi, wie heißt das, der Waffenfreak über die wissende Wissenschaft. Ah, komm. Bitte mach mich jetzt net deppert, Kenny, wirklich. Jetzt red ich sogar schon mit mir selber. Nee. Also da braucht man en Schmied dazu, okay. Der Erlöser, hat der Waffenfreak Rang 3. Boah. Also der Danse wär stolz auf uns. Strahlbündler, verstärkter Strahl. Den will ich. Bist du deppert? Was hammer denn da jetzt? Alter. Ah, da könne mer vielleicht die auch schon verbessern. Wir müssen mit der bis da oba. Ja. Da hammer nix. Passt, dann lassen mer den auch dabei so. Was könne mer denn mit dir anfangen? Im Prinzip gar nix, ne? Na. Passt, dann belassen mer's für heut einmal so. Was machen mer jetzt? Gibt's noch irgendwo e Siedlung, die unzufrieden is? Das passt, das passt. Das passt a. Graygarden werre mer noch angehn. Da waren mer a schon lang nimmer. Da bissel auf die Seiten gehn, weil die überfallen uns sicher gleich. Oh, das schaut aber sehr schlecht aus da. Gut, Wasser haben's genug, Sonstiges. Ah, das is das Gartenfeld, okay. Food. Wir brauchen Food. So, da gibt's sicher e paar Hansel, die nur mehr dumm stehen den ganzen Tag. Sicher. Okay. Okay. Wie bereitwillig, dass die doch alle sind. Wahnsinn. Defense Special. Oh, ich kann nur zwei bauen. Ah, in Ordnung. Wir müssten eigentlich das drum in diese Richtung ausrichten. Verstehe. Okay. Okay. Der hat auch nix. Klar. Klar. Ah, jetzt kommt da mal ein bissel Sinn in das Ganze. Warte mal. Oh, wir müssen unbedingt und dringend. Sag einmal, hab ich das, wie hab ich verbunden miteinander? Ach so, wir haben ja momentan so viel gebaut auch, gell? Ja. Betten werden wir brauchen. Genau. Na. Bedding. Das sin die Originalbetten aus em Spiel. Mei, schau, wie se jetzt auf einmal wieder glücklich sin da in der Siedlung. Und da, wann's wieder passt und wir wieder mehr Material haben, werden wir da auch weiter bauen. Okay. Mit der Ernte läuft es ziemlich gut. Sehr brav. Ja, ich kann net immer das Arschloch spielen, ich muss es schon loben auch, gell. Weil siehst, die bemühen sich und dann einfach, sind so selbstlos, gell. Können wir uns vielleicht einen Kaffee machen? Nö. Ui, schau. Ja, das war's aber. Einen Tee können wir uns auch wieder machen. Ach, Cozy. Deinen Optimismus in Ehren, aber leider. Über 200 Jahre zuvor glaub ich das weniger. Es wird nimmer stattfinden. Nö. Ich tu jetzt mal da speichern, dann können wir nämlich laden, falls irgendwas schief geht. Böses Kenny, geil. Also keinen Respekt vor der Bruderschaft, der gute Kenny. Wirklich net. Gut. Die zwei schnappen wir uns. Was hältst du davon? Danke. So, mal nur schauen, wo die Power-Rüstung umetum liegt. Da. Also wie du siehst, es geht schon wieder drunter und drüber. Saugeil. Wieso huckt sich das so nach Lasermus? Du schlage zu wie Red-Kakerlake. Du schreien, schreien um wertloses Leben. Bedrohung ausgeschaltet. Da draußen ist was. So, wer se mal kurz wechseln. Alter! Jetzt wird's aber brutal, oder? Was mach ich jetzt? Weil mit dem Angriff hab ich jetzt net gerechnet. Ah! Das sind zwei Legendäre, gell? Ah. Ja. Au! Ich glaub, ich hab die falsche. Nein, das is en Danse seine, aber das is irgendwie scheiße, kommt mir grad vor. Ich werd einmal dich nehmen. Ich war jetzt der festen Überzeugung, das waren zwei Legendäre. Na gut. So kann man sich irren. Daher wahrscheinlich auch der Ausdruck Irrenhaus, ne?